Herzlich willkommen zum Bergdoktor! With me? It's with me. Au! Wo? Ah. Sollst den Hörer nehmen! Jonathan Apelt. Katholisches Männerbad Landau, hallo? Ruf emol dei Mama! Kobe! Kobe, bitch! Des is des scheenste Spiel, des ich jemals gsehn hab. Jetzt setz ma mol langsam un vorsichtig am Kartoffel an. Drogen. Als erstes muss einmal fachmännisch dieser Brustkorb entfernt werden. Liebe Kinder, das ist übrigens auch in echt so. Das läuft genau wie in echt. Das hab ich schon gesehen. Da, oh, da haben wir ein bisschen angerutscht. Moment. Dann nehmen wir den ganzen Ding. Schaut aus wie Facehugger. Was bist denn du? Du hast ein Auge. Warum hast denn du ein Auge? Kann mir jemand im Chat bitte sagen, was das ist? Das hat ein Auge. Das gehört doch mit Sicherheit nicht hin. Drei, zwei, eins, rein ins Viech. Totalen Mord geschafft in gerade mal 9,22. Okay, da müssen wir ein bisschen schneller machen. Déjà vu, I've just been this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Going new, and the search is a mystery. OP fehlgeschlagen, du kannst mir am Arsch lecken. 6,5 Stunden später. Oh, warum nicht gleich so, Bob? Oh, weg damit. Sehr gut, Bob. Ah, wer braucht Lungenflügel? Ja, her mit dem schon, das legen wir alles da her so. Jetzt müssen wir uns erst einmal das andere herzuschauen. Moment. Moment, jawohl. So. Nein, nicht runnerfallen. Hashtag wie dei Aldi. Sicherheitshalber nehmen wir jetzt einmal den Skalpell. Was hat er denn da? Eine Ansichtskarte aus Solingen. Es wird nix! Ah! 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 Oh, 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 oh! Bob, Bob, dei altes Herz! Das saut alles voll! Das saut alles voll, Bob! Bob, schau dir mal die Sauerei an! Wie tun wir das jetzt da? Was ist jetzt? Ich finde, das sieht gut aus! Der wird bestimmt überleben! Bob! We did it! Krankgeschrieben, bitch! Nächste Operation! Wow, lecker fucking Laserschwert! I'm a Sith Lord, bitch! Bei der Macht vom Hofbräuhaus! Oh, was ist das? Was ist das? Alter! Brudi! Brudi! Oh, leck, da kann ich mir selber zuschauen! Kann man da mal ein bisschen eine schöne Muse spielen? Das ist eine totale Krankheit, Alter! Gangster-Rap, Alter, im OP-Saal, natürlich! Ghetto Blaster to your ear. Lieber eins, lieber zwei, lieber rechts, lieber links. Bob, das kann jetzt ein bisschen weh tun. Achtung! Oh nein, mein Gehirn! Oh, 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 oh! Oh, shit, fucking car, Bob! Hör auf! Ja! Und das, Kinder, ist die richtige Art und Weise, wie man eine Sturzblutung stoppt. You are fake news. Ah! Was soll das? Bin mir nicht sicher, aber in dem Schuhplan, glaub ich, spielt jemand Schlagzeug. Was ist, oh, leck! Bist du Hans, das lustige Hackebeil? Was hast du für einen Anfall? Geh mir her, du! Bobby! Hab ich das richtig gesehen, dass sein Hirn einen Arsch hat? Das werden wir jetzt wie bei Indiana Jones machen. Bob, es tut mir so leid. Bob, es tut, oh. So, so. Okay, Auge weg. Auge weg. Den nehmen wir. Pass auf, so, hier. Bob, du schaust richtig gut aus, Bob. So, eight ball to your face. Hashtag Bergdoktor, bitch. Eine Operation haben wir noch. Ja, ist, ah, ah, Bob! Schrei mich nicht so an! Das Erste, was wir mir tun müssen, Alter. Der Por... What the fuck are you doing, Bob? Präzisionsarbeit, bitch! Oh, da hab ich aus Versehen en annern ausgedroschen, das hilft uns net. Haben wir Klebstoff? Wir müssen jetzt sein. Was ist denn jetzt passiert? Alter, was ist denn jetzt kaputt? Alter, was ist denn jetzt kaputt? Was ist denn jetzt kaputt? Schau, Bob. Bob, schau. Ja, du sollst das net fressen, du Trottel! Außer mit dem Zahn. Ja gut, dann erstickst du halt dran, das ist mir wurscht. Bob, ich weiß net, ich kann dir net helfen! Was soll man nur tun ohne Haftcreme, Leute? Habibi, ich probier's nochmal. Was ist denn? Oh! Oh! Bitch! Bitch! Verklag ja net das Krankenhaus, du Huren!